22. Dezember. Morgen, Kinder, wird's was geben. Morgen werden wir uns freuen. Welch ein Jubel, welch ein Leben wird in unserem Hause sein. Einmal werden wir noch wach. Heiser, dann ist Weihnachtstag. Wie wird dann die Stube glänzen von der großen Lichterzahl? Schöner als bei frohen Tänzen. Ein geputzter Kronensaal. Wisst ihr noch vom vorigen Jahr, wie's am Heiligabend war? Wisst ihr noch die schönen Spiele, Bücher und das schöne Schaukelpferd? Schöne Kleider, wollene Tücher, Puppenstube, Puppenherd. Morgen strahlt der Kerzenschein. Morgen werden wir uns freuen. Wisst ihr noch, mein Räderpferdchen? Malchens nette Schäferin? Jättchens Küche mit dem Herdchen und dem blank geputzten Zinn? Heinrichs bunten Harlekin mit der gelben Violin? Wisst ihr noch den großen Wagen und die schöne Jagd von Blei? Unsere Kinderchen zum Tragen und die viele Nascherei. Meinen fleißgen Sägemann mit der Kugel unten dran. Welch ein schöner Tag ist morgen. Neue Freuden hoffen wir. Unsere guten Eltern sorgen lange, lange schon dafür. Oh gewiss, wer sie nicht ehrt, ist der ganzen Lust nicht wert. Oh gewiss, wer sie nicht verdient sind. Oh gewiss, wer ihr immer gebrauchen, ist der ganzen große Tag. Oh gewiss, wer sie nicht verräumt? Ja, sehr. Oh gewiss, wer sie nicht. Oh gewiss, wer sie nicht. Oh gewiss, wer sie nicht. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020